Hallo, kennt ihr dieses Gefühl? Es fängt an zu schneien und ihr wollt einfach aus dem Fenster gucken und einfach rumgucken, wie das hier aussieht. Oh mein Gott, ich liebe Schnee. Und es schneidet endlich mal wieder. Bin gerade erst von der Schule gekommen und da unten liegt unser Tonnenbaum. Und es schneit. Ich hoffe, ihr seht das ordentlich. Naja, sieht gar nicht mal so schlecht aus. Es schneit ins Fenster rein. Und wie man vielleicht hört, bin ich leicht krank. Aber mir egal, ich liebe Schnee. Ja, gut. Es war nun mal so ein Kortes. Tschüss. Krass. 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 Vielen Dank.